Ich habe mir ein Bestes gegeben Hey, ich habe mir ein Bestes gegeben Mann, Junge, sprich es doch richtig aus Dass das Video safe ist Für Streamer, bitte packt eure Für Basti, bitte mach einfach so wie immer Und Kevin, du hast einen richtig geilen linken Nippel Wenn ihr mir Clips schicken wollt, macht es über Moin mit der Ben Und ja, enjoy Das ist wie, das ist wie Jizz Wie Jizz? Are you winning, son? PongChamp Hey, Dicker Jungs, meine Mom fängt sogar mittlerweile damit an Meine Mom hat davon Wind bekommen Und meine Mom auch gestern original Denn die hat einen kleinen Schniedel Hey, Dicker, ich will so sterben Ich mach gar nichts Ich mach gar nichts, noch hat niemand Doch, da Hey, warte, eine, eine Ja, eine, musst du abkriegen Okay Aber noch Einfach Nase geboren, Dicker Bruder, verpiss dich einfach Ich hoffe, dir bleibt das scheiß Fressen im Hals stecken Wo soll ich? Kann ich Hälschen oder was? Ich hoffe, dir bleibt das scheiß Fressen im Hals stecken Chillig, Bro Juck mich doch nicht, Dicker Soll ich jetzt jeden hier im Livestream fragen, ob er am Fressen ist oder was? Mach halt die scheiß Boxen aus, so Hund Bitte snitch nicht, kein 31er sein Clip mal bitte mein, mein Furz Und, äh, speichert den Clip als Song für Nova Und ich glaub, Nova streamt Und sendet ihr das ein Dass ihr so denkt, was? Ich krieg auch noch einen Song ab? Scheiße Mit der Drohne noch Sie wartet Das war's Das war's Okay Also, das ist halt echt witzig So Das ist Mad funny Ui Da stimmen die Vibes aber gar nicht mehr Das ist die Enttäuschung, die rauskommt Warst du Messerstecherreich Frankfurt? Wo war ich? Ich hab nichts verstanden Warst du Ist das ein Ort? Die Messerstecherreich Du bist Top 3 in Kaffee, Alman Aber wir sind doch nur 3 in Kaffee, Alman Und so Ich hab das Gefühl, das ist genau das Was Leute sagen, müssen die das Game spielen Liebhaben Das ist mein erstes Mal so Ja, für mich jetzt auch Wer von euch ist während diesem Stream geil geworden Und wer von euch hat direkt danach Einen rausgejackst Seid ganz ehrlich Seid ganz ehrlich Wer von euch ist extrem geil dadurch geworden? Oder? Wer war's? Na komm Sagt's mir Wer von euch ist sehr geil geworden? Wer ist es gewesen? Alle, oder? Ja Ja, Chat So muss es nämlich sein So ist es geil So muss es sein Ja Ich würde so gerne Hauptberuflich Männer küssen Geht das? Es wird sehr, sehr wild Ich weiß nicht Es wirkt nicht immer so, als würde sie das wollen Ich muss kurz etwas zitieren Dich, du unlustiger Vollspaß Denkst du, du wärst lustig? Keiner mag dich Gib dem VIP Für den Real Talk Gib dem VIP Oh mein Gott Ey, das ist wirklich mein Mod Warte, kann ich noch weiter rauszoomen? Ja, ich kann weiter rauszoomen Das ist mein Mod, Digga Was? Das kannst du nicht aus, Mann Wirklich Also, Bruder Damit bin ich, sag ich ganz ehrlich Nicht so einverstanden Oh, oh Messerstecher Marcel Oh Oh mein Gott Da sind noch zwei andere Polizisten Digga, es gibt nur einen Guy Der sagt, jede Runde es ist Litauen Digga, es ist nicht Litauen Es ist Litauen Okay, ich probier, ob es Litauen ist Wo ist Litauen? Ich hab legit keinen Plan Wo ist Litauen, Digga? Oben Oben Ja, okay Obvious The smoke is cleansing my skin I'm not toxic anymore I'm free I'm free, it worked I can finally Ah Junge Oh, fuck, Digga Oh, fuck I'm free, it worked I can finally Dieser Schrei Ah Alter, der beste Die logische Konsequenz ist ja Wenn einen was abfuckt Ja Dann muss man einfach besser darin werden Damit es einen nicht mehr abfuckt Genau So für dich, okay Ja, that's me You're probably wondering how I ended up in this situation Wer von euch wäre in dem Fall gern das Mikrofon Wenn so ein kleiner Jumpscare kommt, kommt danach immer ein richtiger Jumpscare Oh, kein Jumpscare Okay, guck, guck Ich will Tony kind of ins Loch stoßen Das ist mein Job, Kevin Good luck an euch Äh, Amma Ja Äh, Mermit Wie hat der den Stock so geil brennend bekommen? Kennt ihr diese Fackelkünstler, diese Feuerkünstler, diese Sachen? Ach, Antonia Ach du Scheiße, Digga Kann ich vielleicht mal ein etwas weirden Call geben Aber ich bin jemand, der sich manchmal von Mücken absichtlich stechen lässt In der Nacht Damit sie einfach dann zufrieden sind Weil sie stechen ja, wenn eigentlich nur meistens einmal Außer sie wollen noch ein Dessert Was? Was? Basti? Das Farbu, danke schön Basti? Basti? Hä? Tierschützer-Gerge, Digga Das ist ja anders weird Das ist ja ein ganz weirder King, Digga Ich, ich hab, ich würde auch gern kurz einen weirden Call geben Ähm Bei mir ist es so Dass, wenn zum Beispiel jetzt, sag ich mal So ein Straßenhund, die beißen ja meistens nur einmal zu Dann lasse ich mich gern einmal beißen Damit kein anderer das L-Taken muss Ich finde das übernice so Starkes Play Sounds not that efficient, but Sounds hilarious Oh, you know what is hilarious Kicking a rabbit to death That's fucking funny Ich hab'n kleinen Kork, er ist wirklich riesig Warum ist er klein und dann wird's nicht riesig Digga weiß nicht Digga weiß nicht Oh, es ist ja so gut Dein, dein Kork ist so schön Ja Ich möchte, dass mich dein Kork umarmt heute Nacht Heute Nacht Dein Kork ist so schön Ist er wirklich so schön Ja, ich glaube so Digga, chillig Chilliger Trash Ich hab'n paar Mal nie noch Fick, Latz, so, beste Form Feiergut, gar, gar Ah, der war draußen, du Spaß Oha, wohin Meanwhile, Lockdown Sehr entspannt Hey Hey